hier, ich habe ja auf Magura-Bremsen umgebaut und da hatte ich jetzt immer irgendwie das Problem, dass die beim Bremsen so komische Geräusche macht. Also keine quietschenden oder so, aber halt wenn man die zieht, dann irgendwie als wenn da irgendwas immer so übergenubbelt oder so. So richtig komisches Geräusch. Ich habe jetzt mal hier vorne habe ich eine Magura-Scheibe drauf. 203er. Und jetzt habe ich mal hinten meine alte Shimano-Scheibe draufgebaut. Und jetzt will ich mal gucken, ob hinten, weil es war vorne und hinten das Geräusch beim Bremsen, ob das jetzt weg ist hinten. Ob das an den Magura-Scheiben liegt. Könnt ihr gerne mal eure Meinung da und Erfahrungen in die Kommentare schreiben. Das werde ich jetzt erstmal testen und euch auch mal zeigen, was für ein Geräusch ich meine. Jetzt werde ich mal nur mit der Vorderbremse bremsen, wo ich noch die original Magura Scheibe drauf habe, dass ihr das Geräusch auch mal hört. Ich weiß nicht, ob man das gehört hat. Da hört sich das sehr komisch an. Jetzt werde ich mal nur mit der Hinterbremse bremsen, wo ich jetzt meine alte Shimano Scheibe drauf habe. Also bis jetzt kann ich bei der Hinterbremse kein ungewöhnliches Geräusch oder sowas feststellen. Gucken, wie sich das gleich auf dem Trail ergibt. Ab geht's auf den ersten Trail hier. Gucken, ob das Geräusch hinten weg bleibt bei der Shimano Scheibe oder ob es nochmal auftritt. Ich muss sagen, bis jetzt ist hinten nichts Ungewöhnliches. Jetzt geht es auf den etwas demolierten Trail, weil hier gerade sehr viel Forstarbeiten sind. Aber mal gucken. Diese Spur. Ab geht's. Hui. Dieses Geräusch kommt nur von vorne. Ob die Bremsscheiben noch zu neu sind? Ich weiß auch nicht. Eieiei.